Servus, Mosche. Ich sitze gerade vom zweiten Tippchen Kaffee und lass so die letzten Tage mal Revue passieren. Politisch immer noch Chaos und keine Einigkeit. Wir laufen doch noch in Richtung Neuwahlen. Aber leider sehe ich auch nicht, dass es dann wirklich besser werden kann. Mann, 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 furchtbar, was ist dann los in Deutschland? Aber reden wir mal über was anderes. Da. Guckt ihr zwischendurch ab und zu das Schnarchcamp auf RTL? Also die Dschungel. Kerl, ich glaub ja nicht, dass das im Dschungel ist, sondern hier irgendwo in der Nähe, aber ist ja egal. Auf alle Fälle sind da nur Schnarchnase drin. Entweder die Penne oder die Streite. Da müsst ihr echt mal reingucken. Was Leute alles für Geld machen, das ist echt der Hammer. Unfassbar. Aber so ähnlich ist es ja in unserer Politik auch. Zumindest die letzten Monate. Echt nicht zu fassen. Aber ich muss jetzt gleich weg, deshalb wünsche ich euch noch eine schöne Woche und hier an der Stelle wieder ein kleiner Witz. Unterhalten sich zwei am Tresen, sagt der eine, stell dir mal vor, da fahre ich in der 50er-Zone schon 100 und da blendet mich im Rückspiegel einer mit Blaulicht die ganze Zeit. Oh, Kerle, mir ist eine Frage vielleicht gegangen. Ich war ziemlich nervös und bin stehen abgehängt grad. Immer die Psychos da. Ah ja, aufpasse. Also bis nächsten Montag. Macht's gut. Tschö.